Hallo und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Wir sind da vor der Tür und ich habe Angst vor dem, was da drin ist. Ah. Ja, okay, vielleicht hätte ich doch keine Angst müssen haben. Ja, es sind ja, Alter, das sind nur noch kleine Skelette und die kann man da, Alter, einfach so, Alter. Sterb, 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 sterb. Weißt du, wenn die wenigstens ein bisschen eine Herausforderung bieten würden? So, bam. Ich frage mich, ob es mehr Seelen gibt, wenn man sie nicht mit dem Finisher kaputt macht, oder ob das besser ist fürs Waffenleveln, wenn man die Waffe benutzt, um den Scheiß kaputt zu machen. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht, muss ich wirklich sagen. Aber, well, das Spiel hat sich gerade aufgehangen. Awesome. Wir sehen uns gerade wieder. Ja, Spiel abgestürzt, wir sind wieder da. Scheiß, ich meine, yay, mehr Timelapse. So, wir sind wieder da. Again. Ah, please, Spiel, don't stürz ab. Ich meine, letztes Mal, wo wir das gespielt haben, hat das 8 Folgen durchgehalten und es ist nicht passiert. Jetzt? Gott. Also es kann ja nicht in dem Fall nicht am Aufnehmen an sich liegen. Hoffe ich jedenfalls. Ich meine, yay, mehr Schneidearbeit für mich. Weil, ja. Also ich kann mir übrigens auch mal sagen, was ihr davon haltet, dass ich so kleine Timelapses einbaue. Ich meine, es hat lustige Musik. Und, was bekommen wir? Oh, der Schlüssel. Yes! Es hat lustige Musik und es hat interessante andere Sachen. Was zum... Irgendwie muss ich das Viech doch... Warte mal. Kann ich nicht irgendwie den zerstören oder so? Oder geht das von allein auf? Oder irgendwie nicht so? Okay. Eben, es hat lustige Musik und es macht schon... Mir macht Spaß, so etwas zu machen. Es macht mir nicht Spaß, alles nochmal durchzuspielen. Das nicht. Aber ich meine, es macht mir Spaß, das Zeug so zusammenzuschneiden und... Ja. Ich kann mir sagen, was ihr davon haltet. Es sind ja aber nur so... Je nachdem, wie viel das es ist. Maximal halbe Minute, Minute. Von dem her nimmt es auch nicht zu viel Zeit vom Video weg. Aber ich meine, eine halbe Minute ist schon viel. Vielleicht eine Viertelminute. Ich schau mal, wie ich's mache. Ich kann mir ja sagen, oh, ist alles scheiße, oder mach's, aber mach's kürzer, oder keine Ahnung, ist mir doch scheißegal, ich schau deine Videos eh nicht. Irgend sowas. Könnt ihr mal in Kommentar schreiben, und wenn ihr Letzteres schreibt, frag ich mich, wieso dass ihr denn das in Kommentar schreibt, wenn ihr die Videos doch eh nicht schaut. Sehr merkwürdig. Sehr merkwürdiges Verhalten. Okay. So. Der ist auch Geschichte. Ich hab das Gefühl, dass die Skelette sind vielleicht mal Engel gewesen. Das wär doch mal cool. Also ich fänd's jedenfalls cool. So, jetzt kann man da wieder rausgehen. Wer hätte doch können ahnen, dass da unten so eine ganze Katakombe, bum, bim, bum, bam, liegt. Und ich hatte einfach Unrecht gehabt. Wir kommen zuerst den Schlüssel über. Ups. Und können dann das Schwert holen wahrscheinlich. Wahrscheinlich ist es sogar dort oben auf der Terrasse. Wer weiß, wer weiß. Vielleicht habe ich schon wieder Unrecht. Es könnte auch sein, dass wir auf der Terrasse Tiamat treffen. Oder dass wir in den Turm reinkommen. Hat es überhaupt einen Turm? Es hat nicht wirklich einen Turm. Aber schwindelig. Wow, so, okay. Let's see what we got here. Nothing. Da. Oh, das zählt noch. Ah, Schwert! Nice! Gut! Oh ja, was bist du nur für ein Schnuckeliger? Ja, du Kleine! Hehehe. Wow. Das sieht sehr easy aus. Seid der, der gerade auf die Fresse bekommt? Ja. Alter, deine Rüstung geht kaputt. Du sagst mir, ouch. Ich sag schwach. Ich bin nicht schwach. Come at me, bro. I'm raped! Das hätte ich können auch. Zum Glück macht er immer noch die gleichen Angriffe. Ich meine, ich bin nicht wirklich besser, aber. Nice. Uhuhuhu. Ja, das hätte ich nicht erwartet, hä? Schön, schön. Ist besser gegangen, als ich gedacht hätte. Wir sind aber voll viel zu stark, muss ich sagen. Viel zu stark und haben schon mehr als die Hälfte von unserem Leben verloren. Aber das tut nichts zur Sache. Nicht wahr? Das tut absolut nichts zur Sache. Yeah, Schwert. Wo dieses andere Schwert haben wir irgendwo in der Hosentasche oder so, aber ist okay. Ist okay. Das Spiel muss nicht logisch sein. Das Spiel muss tatsächlich weniger logisch sein als andere Spiele, weil es halt. Wobei, ich bin doch gumpet, what the fuck? Wobei, ich meine, es ist zwar ein Hack and Slay Spiel, wo ja tendenziell wie Shooter auch tendenziell, ich sag tendenziell, weil es gibt auch andere, weniger logisch sein müssen. Aber ja, nein, wirklich. Ich finde, das Hack and Slay ist doch sehr story-driven. Da ist doch. Ihr sind tot, das sind noch. Oh nein. Und tot. Jetzt noch mehr vor. Los. Kommen wir da rein? Oder auch nicht. Ich hab Angst, was da hinter dem Tor ist. Well, here you have it. Puh. Das ist so ein heller Ton. Das muss ich gar nicht gut. Weil, hör auf, dich in rumzurollen, wie als wärst du irgendwie rollig oder so. Autsch. Ich habe vermutet, dass das so etwas ist. Let's. Also da komme ich nicht rein, da komme ich vielleicht rauf. Können wir mal schauen. Vielleicht, also ich komme rauf, aber ich komme nicht weiter. Mal schauen, was da drin ist. Wow! Ich hätte einfach. Ah, man muss es da reinschmeißen. Okay. Let's try that. Irgendwie so hätte man können schmeißen. Nicht wahr? Zielen wir schon mal dorthin. Und grab das und schmeiß! Yes! Nice! Dann tun wir zuerst mal noch das Viech dort killen. Weil der Modus ist sehr ungünstig für alles andere als Schüsse. Holy shit, das sieht überhaupt nicht aus, als würde es treffen. Als hätte es überhaupt keinen so einen, wie nennt man das schon wieder? Flugparabel. Oh wow. Nochmal so einen Buzibu. Garantiere dir ewige Ruhe. Ja, ich dir auch. Ich würde gerne die anderen zuerst fertig machen, aber ist irgendwie nicht so günstig, gell? Du bist schwach. Ja, Schnauze. Schnauze, während ich dir auf die Fresse gebe. Und die anderen mir. Uah. Von den Knochen reißen. Ja, dann mach mal, aber lass mich nicht hängen. Oh. Nice! So, und jetzt du. Schön. Ihr zwei noch. Vielleicht kann ich jetzt mal wieder meine Sense benutzen. Bam! Und stirbst du bitte? Dankeschön. Und tot. Nice. Kommt da noch mehr? Nicht gut. Und das Viech lebt wieder, okay. Also habe ich recht gehabt, dass das Viech sich wieder belebt. Und ich nehme jetzt mal an, da hinten sind dann so komische Sachen. Uns und so. Ah, ein Herzteil. Nice. Yes. Mir haben mehr Leben, mir haben mehr Leben. Leben sind gut, Leben sind toll. Oder so. Ich find's auch lustig, dass die Engel Schwerter brauchen zum Tür öffnen. Ist das irgendwie, weiß nicht, kontraproduktiv? Wo sind eigentlich alle Engel? Ist das irgendwann nochmal vorgekommen, wo die alle an sind? Aber Moment, wir haben ja vorne gegen die gekämpft. Wo hätten die ihr das Hauptquartier? Ist das echt mal das Hauptquartier gewesen und Tiamat hat es eingenommen? Das könnte ich mir noch vorstellen. Ah, jetzt bin ich da. Okay. Dann let's fly. Fly Hack! Dort hinten ist etwas und ich hätte das gern. Okay. Und boom! Yes! Artefakt Meister! Okay. Es gibt nur 6 von denen. Das ist schon mal sehr beruhigend, weil wir haben ja schon zwei gesammelt. Jedenfalls habe ich schon zwei in dem Spiel durchlaufen. Oh Mann, es ist schon scheiße, dass ich nochmal so vorne komme. Nein. Hätte ja können sein, hätte ja können sein. Was genau mache ich denn da? Ah. Aha, Wand. Aha, Wand. Noch mehr Wand. Ist das denn eine rutschig gewesen? Weil. Nein! Nein! Okay, nicht aufregen. Einfach nochmal machen. Einfach nochmal machen. Tut mich noch ewig. Weißt du, für das haben sie nochmal so eine scheiß Tür müssen. Ja, B drücken ist auch eine gute Idee. Für das haben sie nochmal müssen Türe bauen. Das hätten sie nicht können im gleichen Level machen. Nein. So. Nee. Und so, gut. So. Ah. Oh, Junge. Okay. Please go over the Klippe. Kann ich jetzt irgendwas mit dir machen? Auf dich drauf tun zum Beispiel. Nice. Und weiter? Wo muss ich das Ding anschieben? Ah! Ja, man könnte einfach auf Blättchen am Boden schauen, aber ja. Ignoriere das mal. Kann ich das irgendwie schneller schieben? Ich will nicht sagen. Ja. So. Ufe, Kumpe, Kumpe, Kumpe. Nice. Ist da noch irgendwas? Abgesehen von dem grusigen Viech. Ich komme ich an dem vorbei. Sehen wir dann. Vielleicht bekomme ich jetzt irgendein Item. Weil das sieht ja danach aus. Ah, jetzt, wow, Junge. Du willst das doch gar nicht. Eigentlich bist du ganz ein Liebe. Bin ich überzeugt davon. Okay. Okay, ja, so geht's auch. Haha, weißt du, Hauptsache überall jetzt scheiß Löcher im Boden und ich finde sie genau. Ja, ich würde sagen. Hä, aber dort bin ich doch schon gewesen. Es gibt doch nur den Ort. Habe ich die Truhe nicht eingesammelt? Bin ich behindert? Also ich würde sagen, wir gehen jetzt erstmal noch kurz die Truhe einsammeln und dann ist das gewesen mit der Folge. Wie kommt man schon wieder dort rauf? Irgendwo da, oder? Ah, dort oben! Ja. Ich würde sagen, das ist es gewesen mit dieser Folge. Ich sammle mal noch den Scheissdreck ein und wenn ich den eingesammelt habe, dann. Ja, also ich meine, ich muss das ja nicht zeigen euch. Oder? Oder doch? Oder nein? Ich weiß ja nicht, ich weiß ja nicht. Ich meine, jetzt sind wir schon fast oben. Von dem her. Ha, habe ich das nicht gut gemacht. Ich habe euch abgelenkt und trotzdem gemacht, während ich überlegt noch ein bisschen machen. So, jetzt sind wir da. Jetzt dashen wir dort rüber. Gehen da rein. Open the door, police is here. Ich hab's tatsächlich nicht aufgemacht. Krass. Bom. Dankeschön, Dankeschön. So, nächstes Mal gehen wir da runter, würde ich sagen. Ah, das Viech lebt wieder ein. Ah, wow. Also, wir sehen uns nächstes Mal wieder. Lasst ein Like da, ich will sagen, aber das tönt so behindert. Ja, schreibt einen Kommentar. Am besten sind Kommentar. Wenn ihr aber nicht, ich kann einfach einen Daumen auf, runter, links, rechts, vorne, hinten. Oder in der vierten Dimension. Nennt es, wenn ihr es wollt. Ich weiß nicht, wie man in der vierten Dimension nicht richtig bezeichnet. Aber, ja, wir sehen uns nächstes Mal wieder. Tschüss!